Unter einer Zartenkrone wird ein Stirnreifen mit zwölf Zinken als Kopfschmuck verstanden. Alternative Bezeichnungen sind Davidkrone, Heidenkrone und Strahlenkrone. Es handelt sich dabei um eine Reifenkrone mit Zaken ohne Zierrad. Formübergreifend bezeichnet man die auf dem Stirnreif aufgesetzten Zaken in Quader, Halbkreis oder Giebelform als Pinay. Den Ursprung dieser Krone vermutet man in vorchristlichen Kulturen, etwa in dem Attribut der Gloriole. Die bei Abbildungen des Gottes Helios oder Sol oft sieben Strahlen bzw. Zaken aufwies. Die zwölf Zaken späterer Kronen sollen der Überlieferung nach die zwölf Monate eines Jahres symbolisieren. Einige römische Kaiser ließen sich ab dem dritten Jahrhundert nach Christus mit einer Zakenkrone als Attribut des Reichsgottes Sol Invictus abbilden. Bei der Darstellung in der Heraldik werden sieben sichtbare spitze Zaken gezeichnet. Wie sie im ehemaligen mittleren Staatsweipen Österreichs zu sehen waren, im Wappen San Marinos befindet sich eine Zakenkrone als Reif einer Bügelkrone.